Dieses Tier sieht eine Welt, die für uns unsichtbar bleibt. Die Rotkehlchenforschung belegt, durch Quantenbiologie wird das Magnetfeld sichtbar. Sobald Licht auf spezielle Proteine trifft, entsteht ein leuchtendes Overlay über der Landschaft. Dieser evolutionäre Vorteil führt sie über 10.000 Kilometer präzise zum Ziel. Ein biologisches Hightech-Navi, von dem Ingenieure nur träumen können. Stell dir vor, dein Blick wäre ein digitaler Kompass. Wenn du das nächste Mal Vögel am Abendhimmel beobachtest, achte auf ihre magische Orientierung.